Hallo und herzlich willkommen hier auf dem Kanal von Wiko. Ich bin Wiko und dabei haben wir Denny. Und das Glücksrad entscheidet, welches Karussell wir fahren müssen. Okay Leute, wir spinnen das Glücksrad und wir haben jetzt den Gladiator. Ich würde sagen, let's go, wir schauen mal. Oh mein Gott Leute, das ist einfach dieses krasse Ding hier. Ey, Wheeltruck, ich hab so Angst. So Leute, auf jeden Fall, jetzt geht's los. Oh mein Gott, ich hab geisteskrank Angst. Ich hab mich jetzt einfach reingesetzt, ohne zu gucken, was das überhaupt ist. Scheiße, ey. Leute, es geht einfach mal auch über Kopf. Einfach machen, Leute, einfach machen. Oh mein Gott. Oh mein Gott, es regnet auch noch. Bruder, wir sind schief. Oh mein Gott, wo ist das Ding hier? Oh mein Gott, wo ist das Ding hier? Oh mein Gott. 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 Oh, was? Gönnt ihr mal diese fantastische Aussicht hier? Oh ne, oh ne! Was denn, was denn, was passiert hier jetzt? Was, was, warum dreht sich das? Oh mein Gott! Oh mein Gott, Digga, wie schön Bremen ist! Ey Leute, ich komm ruhig und die kommt da, warte ich schon mal in Bremen, ja oder nein? Sieht schon nice aus! Kann man nicht meckern, hier, guck mal, ein paar Drohnenaufnahmen, Digga! Scheiße, ich hab so Angst, Digga, ich mein, diesen Ausblick hier! Oh mein Gott, jetzt geht die Probelle an! Was passiert jetzt, gehen wir jetzt über den Kopf wieder? Oh mein Gott, jetzt gehen wir aber schräg! Jetzt ist endlich vorbei, Leute! Meine Hand ist komplett verkrampft, ich bin gespannt, was das Glücksrad jetzt als nächstes entscheidet! So Leute, auf jeden Fall, das Glücksrad entscheidet sich jetzt für eine Wasserrutschung, ich werd sagen, let's go, die rutschen wir! So Leute, auf jeden Fall, wir sind jetzt in der nächsten Bahn, und zwar in der Wasserbahn! Ey Leute, der ganze Waggon hier ist schon nass, wir sind ja einfach geistig krank nass! Also wir sind schon nass, bevor wir losgefahren sind! Ja, ja, klar! Boah, Alter, ist komplett nass geworden, Digga! Es kommt ja alles runter! Boah, Digga, das ist nass! Ey, Junge, ich kann mich hier kaum halten, ey! Boah, Alter! Oh mein Gott, Leute, das ist übelst nass geworden hier! Aber Leute, gleich geht's noch viel krasser nach unten! So Leute, auf jeden Fall, jetzt geht's hier hoch und da runter! Boah, Alter! Oh mein Gott, das geht einfach! Oh, es geht ja übelst da oben, Digga! So Leute, jetzt geht's richtig steil runter! Oh mein Gott! Ab! Waaaaaah! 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 Waaaah! Waaaaaah! Alter, hab ich da, Alter! Oh mein Gott, sorry, hab ich den Kopf gestoßen! Hör uns den Kopf! Einfach ein Knockout gegeben, Digga, ah, mein Hinterkopf! So Leute, auf jeden Fall, das Glücksrad entscheidet sich für die wilde Maus! Oh mein Gott, Leute, ich würd sagen, let's go! So Leute, auf jeden Fall, wir sind jetzt in der wilden Maus! Leute, real talk! Ich hab einfach nur Angst! Sagst du, ob alles richtig hier sind? Äh? Geht das noch so zu, alles? Äh, ja! Weil das noch so auf! Ne? Das noch so auf! Ist egal! Einfach voll in den Kopf schalten! Jetzt mal ehrlich! Ja! Oh mein Gott, ich hab so Angst, Digga! Was passiert hier gerade? Oh mein Gott! Waaaaah! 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 Waaaaaah! Waaaaah! Waaaah! Well, jetzt zu! Waaaah! Waaah! Waaaah! Wuh! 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 Wuuu! Wuh! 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 Wuuu! Winter! Winterkonto! So Leute, wir spinnen mal eben das Glücksrad und wir haben Excalibur, was ist das da? Ist das glaube ich auch so ein Ding, was sich überschlägt? Ich würde sagen, wir suchen es mal, let's go! So Leute, auf jeden Fall jetzt geht es los, ich habe geisteskrank Angst, einfach gar kein Bock und das Ding ist, es regnet einfach mal, also schlechter geht es nicht. Was? Nee, nee, kann ich dir aufstecken? Was? Oh mein Gott Leute, es geht schon los! Wo kann ich mich am besten halten? Oh mein Gott, das ist schneller als gedacht! Mega! Oh mein Gott, mega! Oh! Oh, oh! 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 Oh, voll, voll in Wasser in der Fresse wieder! Alter! Dieser Wind ist das Schlimmste! Oh! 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 Oh mein Gott! Ah! Oh! Oh mein Gott! Oh mein Gott, ich hab den Weg da! Oh mein Gott, ich hab den Weg da! Oh Bruder, dieser Regen trompt uns um mich! Voll den Regen einfach in die Fresse ey! Oh Leute, mir ist so kotze schlecht gerade ey! Oh! Oh! Alter! Oh! Alter, der Power! Der Power! Super! Ich würd sagen, wir schauen, was das Glückstrad jetzt entscheidet! Ey Leute, Wheelchoppen ist immer noch geisteskrank schlecht von diesen Caroussellen. Also ich hab so einen Druck auf den Magen und jetzt würd ich sagen, jetzt schauen wir mal, dir gehts auch nicht gut, ne? Nein, das war echt überdrückt! Ja Digga, das war geisteskrank! So Leute, auf jeden Fall das Glückstrad entscheidet jetzt und wir schauen mal kurz... Oh mein Gott Digga! Einfach dieser Fallturm! Oh ne Digga! Digga, ist das dein Ernst? Digga, der ist so geisteskrank hoch, den kann ich doch nicht alleine fahren Digga! Oh mein Gott! Einfach! Digga! Okay, ich würd sagen, da komm ich nicht drum herum! Ey, ich hab geisteskrank Angst! Ja, ich würd sagen, let's go! Wir ziehen durch! So Leute, auf jeden Fall jetzt gehts los! Oh mein Gott, ich hab geisteskrank Angst! Oh mein Gott! Scheiße ey! Ich muss jetzt einfach mal alleine fahren! Aber macht euch keine Sorgen! Leute, ich einen falschen Knopf drücken und oben gehen die Bügel auf! Dann haltet ihr euch einfach gut fest! Leute, das ist einfach mal 80 Meter hoch! Oh mein Gott, ich merk jetzt erst worauf ich mich hier eingelassen hab hier! Hey, bist du noch schon mal gefahren? Ja, freu! Ja? Findest du das krass? Ja! Wie alt bist du? Ah, ok, krass! Ey, ich glaub das ist das Schlimmste, was ich hier rauf gefahren bin bisher! Was ein krasser View hier! Gönnt euch mal! Oh mein Gott, ist das dumm! Ey! Ja, ich glaub auch nie wieder! Der soll jetzt einfach nur runterfallen, dass ich jetzt hier schnell fertig bin hier! Da hinten, da kann man das Reserv-Stadion sehen! Oh mein Gott! Oh mein Gott, ich hab so Angst! Bitte fall einfach nur, Digga! Oh, es ist auch übelst kalt und regnet einfach mal! Perfektes Wetter! Oh mein Gott, perfektes Wetter! Oh, er ist angehalten! Ey, ich versuch nicht zu schreien, aber ich werd, glaub ich, so schreien hier! Das Ding ist, jetzt geht's nur nach unten, es gibt kein Zurück mehr! Das Ding ist, wann fällt und der macht einen Countdown oder sagt er nichts? Sagt nichts! Vorhin hat er aber einen Countdown gemacht! Manchmal sagt er was, manchmal nicht! Ich glaub, jetzt fällt er! Oh mein Gott! Oh, was hast du denn Power, Digga! Alter Schwede, ey! Mir geht's gar nicht gut, wo geht's hier raus! Real Talk! Mir geht's gar nicht gut! Ich bin komplett schwindelig! Digga, du gönnst dir was! Real Talk! Ich bin gestorben, wir müssen jetzt sofort nach Hause! Ich bin so krass gestorben! Mir ist Scott Check! Das war's für ein Video! Abonniert kostenlos den Kanal! Und ich werd sagen, tschau! Ich bin so krass! Vielen Dank.